Hallo liebe Mitglieder, ich möchte euch heute das Thema Faszien einfach noch mal ein bisschen näher bringen. Wie ihr vielleicht gesehen habt, hat die Move Fun Station ein eigenes Black Hole Programm, was wir uns heute gemeinsam mal anschauen möchten. Ich möchte die Übungsfolge in umgekehrter Reihenfolge starten. Ganz einfach aus dem Grund, wie manch einer ja schon gelernt hat, der sich mit dem Thema Faszien auseinandergesetzt hat, sollte man immer mit den körperferneren Punkten beginnen und dann sich hin zum Herzen nach oben arbeiten. Deswegen fangen wir an mit der Übung Nummer 8. Wir benötigen die große Faszienrolle und das Ganze beginnt natürlich unten bei den Waden. Wir sind in sitzender Position und legen eine oder beide Waden auf die Faszienrolle. Das könnt ihr selbst entscheiden, ob ihr wie gesagt mit einer oder mit beiden Beinen gleichzeitig starten möchtet. Wenn ihr natürlich mit einem Bein startet, ist der Druck auf die Rolle ein wesentlich größerer und das Schmerzempfinden gegebenenfalls auch ein wesentlich höheres. Das intensive Rollen bitte immer, wenn es nach oben geht und auf dem Rückweg wieder etwas lockerer lassen und dann, wenn es nach oben geht, in Richtung Herz, den Druck nochmal intensivieren. Nach der Halbzeit solltet ihr wechseln natürlich. Bitte wechsel jetzt die Station. Wichtig immer, dass die Fußspitzen wirklich locker hängen gelassen werden, dass keine Muskelanspannung stattfindet und so die Muskulatur intensiv bearbeitet werden kann. Ihr entscheidet bitte selbstständig, wie lange ihr die Übung ausführen möchtet, wie intensiv, alles das euer subjektives Empfinden und natürlich vor allem auch euer Schmerzempfinden. Ihr könnt gerne über die Übungszeit hinaus immer noch rollen, denn ihr startet dann separat die nächste Übung neu. Kommen wir zur zweiten Übung. Zweite Übung, Bearbeitung der Oberschenkelmuskulatur. Wir klemmen die Rolle unter den Oberschenkel und haben die Unterarme vorn aufgestützt, sodass wir in schwebender Position auf der Rolle uns bewegen können. Auch hier natürlich entweder mit beiden Oberschenkeln gleichzeitig oder einzeln, dass ihr nach euch ermessener Zeit dann auch wieder die Oberschenkel entsprechend wechselt. Bitte wirklich nur auf der Muskulatur rollen, nicht über die Kniegelenke. Ganz wichtig, bitte beachten. Bitte wechsle jetzt die Station. Und auch hier die Füße wieder locker hängen lassen. Gegebenenfalls danach die Muskulatur mal ein bisschen ausstreichen, um sie zu pflegen. Ihr werdet merken, die Durchblutung wird intensiv angeregt. Das ist also das Markante beim Thema Faszientraining. Die nächste
Hier wieder natürlich mit beiden Beinen oder mit einem Bein, je nachdem, wie ihr beginnen möchtet. Füße locker hängen lassen und möglichst nicht in die Kniekehle rollen. Und mit intensivem Druck, wenn es nach oben geht, also in Richtung Herz. Und hier natürlich auch nach angemessener Zeit die Muskulatur bearbeiten. Auch hier wieder bitte nur den Muskel nicht in die Kniekehle. Mach noch ein kleines bisschen weiter, weil die Pause ist hier für diese Übung lang genug, um die auch noch ein bisschen mit auszunutzen. Jetzt kommt eine der Übungen, die in der Regel am schmerzhaftesten für die meisten ist, und zwar die Oberschenkelaußenseite. Also ihr liegt auf der Seite, klemmt die Rolle unter die Oberschenkelaußenseite. Habt gegebenenfalls das andere Bein ein bisschen zum Stabilisieren mit vorn. Und der Oberschenkel, der bearbeitet wird, hängt in der Luft. Das ganze Bein. Stützt euch vorne ruhig ein bisschen ab. Das ist also einer der längsten Muskeln im Körper, der natürlich eine ganze Menge zu leisten hat. Auch hier, wenn ihr der Meinung seid, es reicht für den Anfang, Seite wechseln. Und dann die andere Oberschenkelseite. Hier nicht auf den Hüftknochen rollen. Die nächste Übung. Bitte wechsle jetzt die Station. So, jetzt ist das Gesäß dran. Das ist ja auch ein sehr großer Muskel im Körper. Ihr seht also hier an der Move-Wand wird die Übung mit der großen Rolle ausgeführt. Meine Empfehlung ist also hier, wer das Programm nutzen möchte, ich stelle euch gerne die kleine Rolle zur Verfügung oder auch die Welle zur Verfügung. Sprecht uns an und würde empfehlen, solche Übungen eher punktuell mit dem Ball auszuführen. Heißt also, ihr nehmt den kleinen Faszienball, setzt euch auf den Boden und sucht euch eine Stelle, wo ihr das Bällchen untersetzt und dann euer ganzes Körpergewicht darauf verlagert. Dann euch in kleinen Kreisbewegungen bewegt und so einige Punkte wirklich wesentlich intensiver erreichen könnt, als wenn ihr diese Übung
mit der Rolle macht. Und natürlich gilt auch hier diese alte Faszienregel, wenn ich einen Punkt gefunden habe, der besonders intensiv nötig ist, ruhig mal draufdrücken, Spannung kurz halten und dann wieder lösen diesen Punkt. Hier natürlich auch nur als kurze Demonstration, nutzt bitte das Programm und nutzt auch die Zeit, macht es länger und vergesst natürlich auch den Seitenwechsel nicht. Bitte wechsle jetzt die Station. Ihr seht also, wir arbeiten uns so langsam von unten nach oben mit den einzelnen Muskelgruppen durch. Die nächste Muskelgruppe, auch eine sehr große Muskelgruppe, ist die Rückenmuskulatur. Auch hier würde ich euch nicht unbedingt die große Rolle empfehlen, einfach aus dem Grund, weil ihr möglichst nicht über die Wirbelsäule rollen solltet, sondern eben die Muskulatur rechts und links von der Wirbelsäule bearbeiten wollt. Und dafür eignet sich natürlich am besten die kleine Doppelrolle, die ich euch hier ans Herz legen möchte. Wie gesagt, sprecht uns an, wenn ihr die Übung ausführen wollt. Ihr könnt die Übung auf dem Boden liegend ausführen. Ihr könnt diese Übung aber natürlich genauso im Stehen an der Wand ausführen. Der Rücken schwebt frei. Und natürlich mit der Doppelrolle hier könnt ihr wesentlich intensiver arbeiten als nochmal mit der großen Rolle. Das ist auch eine sehr große Muskelgruppe. Ihr werdet merken, der Rücken hat es mit Sicherheit gut nötig. Versuchen, das Gesäß leicht anzuheben, um so den Druck noch intensiver gestalten zu können. Bitte wechsle jetzt die Station. Ja, ein Stückchen höher, die nächste Übung. Wir arbeiten an der Schulter bzw. am rechten Oberarm. Kann man natürlich mit der großen Rolle im Liegen machen, kann man aber hier auch wesentlich gezielter bearbeiten, indem man den kleinen Faszienball nutzt und die ganze Übung im Stehen ausführt, an der Wand. Ihr klemmt also diesen kleinen Faszienball zwischen Oberarm und Wand und rollt hoch und runter. Und könnt hier mit eurem Körpergewicht natürlich auch intensiv den Druck aufbauen. Auch hier wieder individuell vom Zeitfenster her entscheiden, wie lange ihr das Ganze machen wollt. Möglichst auch den ganzen Körper bewegen, also nicht die Schulter hoch und runter ziehen, wie ich es gerade demonstriere, sondern geht in die Knie und stützt euch langsam wieder nach oben, sodass der Arm ganz ruhig bleiben kann und die Muskulatur in Ruhe bearbeitet werden kann. Das Ganze könnt ihr natürlich genauso gut mit den Unterarmen noch machen. Würde ich euch auch empfehlen, legt den Arm dann auf einen Tisch auf oder macht es wirklich an der Wand im Stehen. Ist also eine Übung, die man auch mal so
schnell zu Hause durchführen kann. Gerade für Leute, die häufig am Schreibtisch sitzen, mit der Maus arbeiten, ist also diese Übung hier auch sehr wichtig. Und dann bitte die Hand immer locker und entspannt lassen. Und die Übung 1. Hier geht es also um die Nackenpartie, also eine Muskelgruppe, die wirklich immer wieder sehr stark beansprucht ist, sei es stressbedingt, sei es arbeitsbedingt, ganz individuell. Also sehr viele Menschen haben da so ihre Schwachpunkte und die Muskulatur ist häufig verspannt. Hier wird es auch mit der Rolle demonstriert. Auch hier würde ich euch empfehlen, nutzt den kleinen Ball, setzt den Ball hinten auf dem Rücken an und stellt euch wieder gegen die Wand und drückt mit eurem Körpergewicht an die Wand und bearbeitet so die Schulter-Nackenpartie. Und ihr werdet mit Sicherheit Punkte finden, denen das richtig gut tut. Auch hier bei der Übung zur Lockerung der Nackenmuskulatur die Bewegung, die Steuerung der Bewegung aus den Knien heraus, aus den Füßen heraus ausführen und nicht über die Schulter, sodass die Schulter wirklich die Möglichkeit hat, ganz ruhig und entspannt zu bleiben. Und natürlich immer auch nochmal die Seite wechseln, die andere Seite. Genauso. So, das waren eigentlich nur kleine Anregungen zum Thema Faszienrollen. Wie gesagt, ihr entscheidet bitte selbstständig, wie intensiv ihr die ganze Sache ausübt, wie lang ihr auch diese Übung ausübt. Ich würde euch auch empfehlen, gerade zu Anfang die Zeit nicht überzustrapazieren. Macht es so 2-mal die Woche vielleicht. Wer Bedarf hat, auch 3-mal oder mehr. Und natürlich die Muskelgruppen, wo es am meisten wehtut, die haben es auch am meisten nötig. Also, nehmt das Thema Faszien ruhig wieder mal so ein bisschen in euer Wochenprogramm auf. Und wenn es einmal in der Woche ist, einfach zur Lockerung der Muskulatur, eine ganz wichtige Sache. Ich sage immer, anspannen, aber auch wieder entspannen. Viel Spaß damit!